So gesteht Ashton Kutcher Mila Kunis damals die Liebe. Die Schauspieler sind seit über 10 Jahren glücklich zusammen. Heute sind die Turteltauben sogar Eltern von 2 Kindern. Aber wie beginnt ihre Liebe eigentlich? Ashton weiß noch ganz genau, bei seiner ersten Liebesbekundung fließt viel Alkohol. Ich kam in ihr Haus, sang einen Kenny Chesney-Song und meinte zu Mila, du und Tequila machen mich verrückt. Und Mila, die findet das Ganze lustig, wimmelt ihren Liebsten aber ab. Mila sagte, ich soll ihr das Gleiche nochmals am nächsten Morgen sagen. Dann weckte ich sie und sagte aber stattdessen, hey, ich liebe dich. Offenbar beeindruckt er seine Freundin damit. Schließlich sind Ashton und Mila bis heute zusammen und gelten als absolutes Traumpaar.